Einerseits, ja, weiß gar nicht, einerseits ist überall eine Pizza, überall ist ein Verkehr, überall ist etwas. Da ist gar nicht, was geht. Ist immer bei dir das da? Ja, ja. Wenn da eine da liegt und der kriegt einen halben Herz, oder der kriegt einen Herzinfarkt, dann wird es mir auch vorgehen. Ja, ich fühle mich schon sicher. Der Beschallfahrstuhl ein bisschen drüber noch ist, dass man da alles so ein bisschen zusammen. Ja, und Normal so. ich war ja auch Naumen. Aber weißt du, wie ich sage, die Netze wird das überstellt. Wenn ich so wie ich